Ahhhhhhhh! Yeaaaah! Oooooohhh! Yeaaaaah! Oooooooohhh! Knuckle! Das Tänfen ist echt ermüdend, oder? Da bekommt man echt Durst, oder? Ich wünsche wir hätten trinken. Oh, ich hab ne Idee. Nein! Ach komm. Mugman. Nein. Mugman. Nein. Mugman. Du darfst mich nicht trinken. Warum? Keine Ahnung, was du denkst, was das ist, aber ich bin mir sicher, dass wir flüssige Gehirne haben. Es könnte aber auch unsere Leber oder unser Magen sein. Niemand weiß es. Außer diese Fanfiction-Schreiber mit ihren Ideen. Wenn ich richtig trinken darf, dann muss ich mich wohl selbst trinken. Bitte du es nicht. Was? Das ist echt gut. Oh Gott. Schau, Mugman. Ich habe meinen kompletten Kopf getrunken und es war lecker. Es ist nichts Schlimmes passiert. Wieder benebt mich endlich. Gib zu, dass du dumm bist. Nur über meine Leiche. Na gut, ich bin dumm. Na gut. Ja, vergiss es. Das ist schon ganz gut. Na gut, ich bin dumm. Schlimmations. Man, ich bin dumm. Yeah!